Wir sind's, die Piranhas, also 2 von den ganzen Leuten, die hier arbeiten. Und willkommen bei Piranha Becken TV. Wir sind jetzt so kurz vor Jahresende, ne? Richtig. Und darüber wollen wir ein bisschen was erzählen, was so gut war und was passiert ist so, ne? 2018. Genau, denn jetzt wäre diese Folge eigentlich Silvester. Genau. Das ist immer ganz schön, ne? Ja. So, ich, Ja, Ich ist immer schön, wenn das Jahr zu Ende geht. Finde ich auch. Ja. Auch da gibt es ja irgendwie wieder diese unterschiedlichen Kandidaten, ne? Leute, die sagen, oh, Silvester. Möchte ich mich am liebsten wegsperren, nix hören und nix sehen irgendwie. Es gibt irgendwie die Fraktion von Leuten, die irgendwie schon 3 Wochen vorher anfangen, Böller durch die Gegend zu schmeißen. Ja gut, Böller ist halt so eine kontroverse Diskussion, ne? Ja. Kinder und Tiere stehen da überhaupt nicht drauf. Vielleicht auch einige ältere Herrschaften, ne? Schmutz. Die keinen Bock so. mehr auf Knallerei haben, das verstehe ich auch wohl, ne? Lärm. Und einige sind tatsächlich auch nicht besonders partyaffin, ne? Ja, Und andere schon. das verstehe ich überhaupt nicht. Aber es ist ja auch irgendwie, man hat so ein Stück Zeit, ne? Irgendwann mal definiert und gesagt, so irgendwann, wenn es kalt wird und so und alle irgendwie össelig ist, dann muss man sich irgendwas ausdenken. Weihnachten ist eine gute Sache, aber auch irgendwie so den Jahreswechsel. Wo stellt man den hin? Und irgendwie haben sie halt von der Kalenderzeitrechnung es genau dahin gepackt, wo es arschkalt ist und so, ne? Und für mich ist Silvester immer irgendwie schon was Besonderes, ne? Das ist irgendwie so die Zeit der guten Vorsätze und halt irgendwie, da kann man jetzt mal Revue passieren lassen, was ist jetzt so in diesem Jahr passiert. Das macht man normalerweise immer so zu Silvester. Mhm. Stimmt. Ja. Was war denn so gut 2018? Einiges, würde ich sagen. Also, ich dachte am Anfang letzten Jahres, also diesen Jahres eigentlich noch, das wird bestimmt ein ruhigeres Jahr. Mhm. Und da habe ich mich voll geirrt. Naja, es ist halt Ende des vorherigen, mehr oder weniger, ne? Mit den ganzen Ausläufern und Sachen, die man dann noch machen muss dafür und so, ne? Auch Öffentlichkeitsarbeit und sonstige Geschichten. Aber vor allem, ja, die erste Phase irgendwie des neuen Projektes. Ja. So, ja, das ist eigentlich ein sehr turbulentes Jahr. Ja. Ne? Also das ist nicht wenig stressig auch. Ne? Man kriegt natürlich auch sehr viele Fragen, was passiert jetzt als nächstes und hin und her und so. Da kann man meistens immer sagen, ja, es ist zu früh noch, um großartig darüber zu diskutieren. Ich meine, ja, was macht Piranha Bytes als nächstes? Ne? Also bestimmt kein Autorennspiel, ist auch klar. Ne? Also wir werden schon so ein Spiel machen, was wir so können. Und was war besonders so 2018? Ich habe eigentlich erst gedacht, das wird ein Jahr wieder irgendwie gefühlt mit dem Kopf in der Garage, wo man wenig rauskommt und so. Ja. Ist aber tatsächlich effektiv nicht so gewesen. Es gab sehr viele Veranstaltungen, die wir wahrgenommen haben. Ja. Ne, wir waren tatsächlich dieses Jahr auf der letzten RPC, kann man sagen. Wir waren auf der Gamescom. Die Weil- RPC, als solche wird ja nicht mehr weiter existieren, aber sie haben sie irgendwie eingeheimst, sagt man das so, in ein neues Format irgendwie, und die wird jetzt in der CCXP... Ist das nicht irgendwie eingeheimst? Oder ich habe mir eine Erkältung eingeheimst? Eingebunden? Eingebunden in die CCXP nächstes Jahr. Ja. Bin ich auch mal neugierig, wie das funktioniert. Ja. Aber die RPC dieses Jahr war auch sehr schön. Ja, die war sehr Mir schön. gut gefallen, viele Leute getroffen und tolle Konzerte gehört. War richtig toll. Ja. Ja, eins meiner persönlichen Highlights war tatsächlich dann die Gamescom. Ich hatte da sehr viel Spaß, aber wir hatten auch vorher einen ziemlich guten Plan, wann wir uns an welchem Tag in welcher Halle aufhalten und um uns was anzugucken. Ja. Ne, und da gibt's ja eine Menge irgendwie. Einen halben Nachmittag haben wir in der Merchhalle verbracht, einen halben Nachmittag haben wir in einer Indie- und Rollenspiel- und Familien-Area da verbracht. Dann haben wir sehr viel natürlich bei THQ Nordic verbracht und geguckt, was die da so veranstalten. Wir haben ja mal so eine Folge gedreht, ne, über die Gamescom 2018. Da haben wir ja sogar Cosplay gemacht als Batman und Catwoman. Ja, das war dieses Jahr. Wir hatten eigentlich keinen offiziellen Auftrag. Nö. Ne, bis auf ganz wenige Termine auf der Bühne, zum Beispiel mit den DevPlay-Jungs. Das erste Mal in meinem Leben bin ich tatsächlich da rumgelaufen und habe irgendwie Dinge getan, die ich sonst nicht kann, weil ich keine Zeit habe. Ne? Ja. Toll.
super viele nette Leute getroffen, mit denen wir dann da rumgehangen sind, ne? Ja. Ja, liebe Grüße an Mutality an dieser Stelle zum Beispiel, den haben wir da kennengelernt, das war sehr nett. Haben den ganzen Tag miteinander verbracht, das war toll. Das, solche Dinge. Also ich fand die Gamescom dieses Jahr auch persönlich großartig. Freue mich auf jeden Fall auch auf die nächste. Da haben wir nämlich schon ein Hotel gebucht. Der frühe Wurm fängt den Vogel, der frühe Vogel fängt den Wurm. Wie sagt der Hagen-Räther, der frühe Vogel fängt aber auch nur den frühen Wurm. Ja, er hält sich eher an das Motto, die zweite Maus kriegt den Käse. Das mag in vielen Situationen tatsächlich auch so sein. Ja. Aber was die Hotels bei der Gamescom angeht, ist es nicht da so kriegt man doof, keinen Käse. wenn man da sich frühzeitig drum kümmert. Ja, das stimmt. Ja. Und an dieser Stelle der Tipp, es gibt viele Hotels, selbst wenn ihr euch noch nicht 100% sicher seid, die kann man buchen und wenn es ganz schlimm wird und man wird irgendwie krank oder sonst irgendwas, kann man ja auch stornieren insofern. Ja. Ich finde das sehr gut. Ich mache das nicht mehr anders. Also nebst der Gamescom fand ich auch großartig die Arten Games dieses Jahr. Ah, genau. Ja, ach klar, sicher, natürlich, selbstverständlich. Genau, hier in Essen im Unperfekthaus waren wir 2,5 Tage, kann man sagen, auf der Arten Games. Die erste dieses Jahr. Nächstes Jahr wird sie wieder stattfinden vom 25. bis zum 27. Oktober und wir werden auch wieder dabei sein. Das heißt, wenn ihr uns da sehen wollt, wenn ihr mal Vorträge von uns hören wollt, wenn ihr mal mit uns quatschen wollt, könnt ihr euch jetzt schon Tickets kaufen. Oder mit uns singen auf der Bühne. Oder weil wir werden wahrscheinlich wieder eine Karaoke-Party organisieren. Ja, eine Karaoke-Party und das war sehr, sehr schön. Eine super Community dieses Jahr. Das hat sehr viel Spaß gemacht und da freue ich mich jetzt schon auf das nächste Mal, obwohl es auch noch ein bisschen hin ist. Ja. Es ist auch mega günstig in Relation zu ähnlichen Convention-Veranstaltungen. Da bezahlt man im Grunde genommen für Freitag bis Sonntag inklusive aller nicht-alkoholischen Getränke 36 € Eintritt und kann quasi alle 3 Tage da rumlaufen, trinken, quatschen, machen, an Aktionen teilnehmen, wie man will. Entsprechend lohnt sich das wirklich. Das ist schwer miteinander zu vergleichen, ne? Ja. Also so eine Gamescom ist halt so eine Großveranstaltung. Und da sieht man Tausende von Leuten und da sind es halt ein paar weniger, ne? Aber dafür dann hast du halt irgendwie das ist halt das Erlebnis intensiver irgendwo. Ja, sehr familiär. Ja, genau. Und da kann auch wirklich jeder hinkommen. Ja. Das ist cool. Ja, wenn man rechtzeitig Tickets hat, denn es gibt nur ein begrenztes Kontingent. Ich glaube, es gibt jetzt noch so 310 Tickets aktuell. Ja, Vorsätze fürs neue Jahr hatte ich gerade erwähnt, ne? Ja. Hast du welche? Vorsätze? Ja. Das dauert zu lange, ne? Oder? Also so richtig abkaufen tue ich dir das jetzt nicht, was jetzt kommt. Nee, also so die Klassiker habe ich tatsächlich auch nicht. Nee. Ne? Abnehmen, kein Alkohol mehr, aufhören zu rauchen. Ja, das sind so die... Das kann ich vergessen. Das kannst du vergessen. Also. Ich habe immerhin angefangen zu dampfen und es ist hat tatsächlich funktioniert. Finde ich super. Ja. Finde ich super. Auf der THQ Nordic Weihnachtsfeier hat mir jemand ein Dampfgerät angeboten. Ja. Dachte, ja, probier das doch mal, das ist doch total gut irgendwie. Ja. Und ich dann so, aber ich weiß nicht. Und dann habe ich irgendwie erstmal eine halbe Stunde irgendwie gefühlt da rumgehustet. Erstmal eine Zigarette da drauf. Das war überhaupt nicht gut. Nee? Nee. Okay. Dann war es auch zu viel. Ich komme auf den Dampf nicht klar. Du kannst mir da so wenig reintun, wie du willst. Es funktioniert nicht. Gut. Du kannst auch überhaupt kein Nikotin da reintun. Nur irgendwie Vanille- oder Himbeergeschmack. Ich muss da trotzdem husten. Ich muss von Dampf einfach husten. Ich weiß nicht warum. Ja. Ist auch völlig egal, welches Gerät. Ist halt nichts für dich. Ist halt irgendwie nichts für mich. Naja. Keine Ahnung. Macht ja nichts. Hast du irgendwelche guten Vorsätze aus dem letzten Jahr denn gehabt und die irgendwie erfüllt? Auf jeden Fall entspannter ins Jahr gehen. Das ist mir zu 65% gelungen. Die restlichen Prozente nicht. Weil nicht nur auf der Arbeit, sondern auch familiär irgendwie sehr trubelig war. Ne? Ja. Wir haben irgendwie jetzt Familienzuwachs gehabt, der das Jahr davor noch nicht da war. Und das ist ja irgendwie immer eine veränderte Lebenssituation. Unterm Strich finde ich aber,
Ich bin ganz zufrieden mit mir, was das angeht. Sehr gut. Und entsprechend sehe ich auch entspannt ins nächste Jahr. Ich hoffe, dass es ähnlich wird wie dieses tatsächlich. Ja, ich würde diese Veranstaltungen ähnlich wieder mitnehmen wollen. Ja. Das haben wir auch jetzt schon vorgeplant. Natürlich wollen wir wieder auf die Gamescom. Ja, natürlich wollen wir uns gerne diese CCXP angucken oder auf die Arten Games. Das steht auch jetzt schon fest. Darüber hinaus wäre ich sehr neugierig auf die TwitchCon, die nächstes Jahr das erste Mal in Berlin stattfindet. Unbedingt. Und weil wir sehr gerne abends irgendwie auch uns verschiedene Streams angucken und momentan viel Zeit auch mit Twitch verbringen. Das ist halt das neue Fernsehen, ne? Finde ich das mega spannend, da aufzukreuzen, zu gucken, wer da auch sonst noch so aufkreuzt. Ja. Bin ich mal gespannt. Ja, was erwarten wir von 2019? Ja, was das Projekt angeht, würde ich auf jeden Fall sagen, da wird sich einiges tun. Ja. Ne, das liegt in der Natur der Sache und da freue ich mich auch schon drauf. Ja. Ne? Also es gibt immer so einen Zeitpunkt, wo irgendwie aus vielen Ideen und Dingen, die man sich so gedacht hat, irgendwann das so ein bisschen ineinander greift und dann man merkt, oh, das wird ja tatsächlich... Die einzelnen Abteilungen, die dann vor sich hingeprutscht haben, die kriegen dann so langsam irgendwie ihre Sachen zusammen und dann wird es zu einem fertigen Spiel so nach und nach. Ne? Es wird ein Spiel, ein echtes. Ja, so Ängste und Sorgen verschwinden, man sieht mehr Fortschritt und das ist eine Phase, die ich immer sehr schön finde. Produktionsphase nennt sich das. Genau, das sind so, jeder weiß, was er zu tun hat und es entstehen viel mehr Dinge, die das Ganze rund machen. Ja. Und das finde ich immer ziemlich cool. Da an der Stelle erwarte ich einiges. Mittlerweile habe ich ja die Erfahrung, so ein paar Projekte schon mitgemacht zu haben und weiß, dass das auch halt so funktioniert. Das ist immer sehr schön. Ja, also von mir gute Vorsätze vom letzten Jahr habe ich keine gehabt, außer soll so weiterlaufen wie bisher, weil wir eine ziemlich coole Zeit haben momentan. Ja. Ne? Auch Privatleben und auch beruflich so. Ja. Und deswegen habe ich auch gar keine fürs neue Jahr. Ich dampf jetzt, ich rauche nicht mehr, ne? Solche Dinge. Ja, also ab und zu mal ein Trinken muss auch mal sein, so, ne? Also von daher gute Vorsätze, keine Ahnung. Ja. Der Björn geht sehr gerne in Karaoke-Bars. Ja. Hat man schon mal gehört, ja. Ja, und das macht auf jeden Fall Spaß, ne? Ja, wie verbringen wir denn Silvester? Ja, das ist auf jeden Fall eine Überlegung. Also auf jeden Fall mit ein paar Freunden. Und so richtig festgezurrt ist das noch nicht. Auf jeden Fall bleiben wir nicht zu Hause, sondern machen irgendwo raus. Party. Ne? Ja, wie macht ihr das denn? Was macht ihr denn zu Silvester? Ist das überhaupt was Besonderes für euch? Oder ist das mehr so... Und habt ihr Vorsätze fürs neue Jahr? Ist das noch so oder ist das eher so der altmodische Klassiker? Gut. Hast du eine Community-Frage, die dazu passen könnte? Also mein Gott, Frosch. Tut mir leid. Und diese Frage ist eigentlich ganz schön, die nehme ich einfach mal. Also wie viele Informationen über das Spielerverhalten bekommen wir eigentlich? Ne? Was wir vielleicht später auswerten könnten, ist die Frage. Und die Antwort auf diese Frage... Möchtest du anfangen? Also wir kriegen eine ganze Menge Informationen. Erstmal kriegen wir eine Flut an Feedback von euch, von allen möglichen Quellen. Das heißt also, wir hören viele Dinge, die euch gefallen haben und wir hören viele Dinge, die euch nicht gefallen oder Probleme, die ihr mit dem Spiel habt oder so, ja. Und das kann sein über Discord, das kann sein über die Foren, das kann sein über Facebook oder persönliche Nachricht an uns, über die Webseite, per Mail und so weiter. Das heißt, oder selbst persönliche Briefe kriegen wir und solche Dinge. Ja, das heißt also Feedback, darin schwimmen wir an Feedback so, ne? Das heißt also die persönliche 1:1, ne? Wir als Firma und der Kunde selbst, dieses Feedback, dieses Kundenverhalten, sag ich jetzt mal, ist wohl das, was am meisten uns so zukommt. Natürlich bekommen wir auch Daten zur Verfügung, ja. Wir erfahren natürlich auch, wie sich unser Spiel verkauft hat. Ja, das war dieses Jahr besonders interessant, weil wir hatten ja Ende letzten Jahres erst den Release und dann erfährt man irgendwie, die wichtigen ersten Wochen, dann die nächsten Monate und peu à peu erfahren wir natürlich auch, wie es gelaufen ist. Das heißt, wie viele Einheiten auf welcher Plattform. Genau, und das kann man jetzt einfach mal so pauschal sagen, auch wenn wir es schon öfter mal gesagt haben, es ist noch nie besser gelaufen bei einem Produkt von Piranha Bytes als bei Elex. Ja, wobei ich hatte im Forum zum Beispiel eine Diskussion darüber gelesen und habe mich sehr erstaunt über die
Reaktion der Leute. Wenn man solche Daten vergleicht, dann vergleicht man natürlich auch denselben Zeitraum, ja. Das heißt, wenn man guckt, irgendwie, ja, alles klar, Gothic, Risen, Elex, bla bla bla, möchte ich jetzt vergleichen, wie gut sich welcher Titel verkauft hat, dann gucke ich mir denselben Zeitraum an, zu dem, also Release-Zeitpunkt, ersten 3 Wochen, wie gut hat sich das verkauft? Die ersten 3 Monate, die ersten 6 Monate, das erste Jahr, was ja jetzt tatsächlich schon vorbei ist, und so weiter. Wie lange hat sich ein Spiel zum Vollpreistitel verkauft, was für uns natürlich immer mega ist, weil wir wissen, oh geil, irgendwie, wir können weitermachen, das hat sich gelohnt. Ja, und wie viele Einheiten auf welcher Plattform haben sich verkauft und welche Online-Händler sind benutzt worden, um sich die Sachen runterzuziehen und solche Sachen. Das ist, diese Informationen kommen bei uns an und für dieselben Zeiträume, wenn man die vergleicht, haben wir uns nie so gut verkauft wie heute. Das kann man tatsächlich sagen. Ja, das ist also ein super Jahr gewesen für uns. Und darüber hinaus machen wir auch so Sachen wie Achievements zum Beispiel. Die sind ja nicht nur interessant für die Leute, die sammeln, sondern die sind auch tatsächlich interessant für uns als Information. Wir sehen zum Beispiel an den Achievements, wie weit die Spieler gespielt haben. Ne, gerade bei Steam, wo eine Menge an Spielen verkauft wird, irgendwie hat man dann riesen welcher Gilde sie beigetreten sind, ne? Und wie lange die Spiele überhaupt gespielt haben, wann die abgebrochen haben, welche Wege sie beschritten haben, ob sie wirklich die Nebenquests da gemacht haben an der Stelle, wie viel Gold sie hatten und so weiter. Also solche Dinge sind schon sehr wichtige Informationen, alleine nur aus den Achievements. Wie lange einer spielt. Ja, wir sind immer so vorsichtig irgendwie, wenn irgendwie beim nächsten Spiel kommt einer an, irgendwie, ja, wie lange ist denn die Spielzeit von dem Spiel? Und du denkst so, ja, das ist sehr unterschiedlich irgendwie. Einige haben es nach 30 Stunden durch und die anderen spielen 130 Stunden. Ja. Je nachdem. Aber die Leute, die 30 Stunden gebraucht haben, sind sehr, sehr selten. Genau, das also wissen wir jetzt. Die meisten haben tatsächlich irgendwie über 60 Stunden gespielt, ne? Und haben wirklich in jeder Ecke geguckt, ob da noch ein Feuerlöscher steht. Ne? Das heißt, die Zeit, die jemand gebraucht hat, um die Credits zu sehen, ist überwiegend echt lang. Ja. Und das ist auch etwas, was uns gefreut hat, weil das ja auch so gewünscht war, ne, dass die Spieler Bock haben, irgendwie in die Ecken zu gucken und nochmal Sidequests zu spielen und solche Sachen. Also solche Informationen, die sind sogar für euch einsehbar, ja, wenn ihr euch die Achievements mal anguckt, auch bei anderen Spielen, da könnt ihr eine Menge Informationen bei rausholen. Ja, und diese Daten zusammen ergeben natürlich dann ein Bild, wenn man das so sich betrachtet. Alles klar. Dann wünschen wir euch noch einen guten Rutsch ins neue Jahr und habt eine schöne Zeit, auch über die Feiertage. Und wir sehen uns dann nächste Woche, wenn es wieder heißt Piranha Bytes TV. Genau. Macht's gut. Eine Frage, die passen würde. Eigentlich passt das thematisch jetzt eigentlich alles nicht.